Und von hier aus legst du deinen linken Fuß auf deinen rechten. Richtig schön lang, tief durchatmen. Entspann dein linkes Bein und heb dich über die rechte Seite und schieb dich gleich wieder in den ganzen Fuß hinein. Über den Fuß komm hoch in einer Welle nach vorne. Lass das Becken einmal kurz hängen dafür und such mit den Füßen den Boden, um dann langsam die Knie in Richtung Füße zu schieben. Und dein Becken langsam nach oben zu führen. Einatmen, lass das Becken langsam ab. Beine lang, Füße verlassen den Boden und fliegen die Beine wieder runter Richtung Boden und entscheiden uns nochmal für die andere Richtung. Und zieh nochmal hoch, lass die Unterschenkel auf deinen Händen ruhen, schaukel auf dem Kreuzbein, ein bisschen vor, zurück. Bereite dich mental noch einmal auf den dritten Teaser vor.